Licht oder Energie? So, somit brennt's hier e bissel zurück. Nee, wieder. Das is gar nicht. Wart emol. Geht die Sach? Geht nix. Du, wart emol. Do drin gibt's zwei Kisten. Deckt das? Pass auf, die brauch ich. Zumindest. Und die brauch ich auch, jawohl. Ja gut, mit dem Spiegelschädel muss ich do einblenden, oder? Ja, die Song. Das Spiegelschild. Ja, ja. So, dann nochmal Energie, oder? Pass auf, kistentechnisch schaut's gut aus. Allerdings muss ich nochmal nach rechts, oder? Wo kann man, hab ich noch? Das ist ein Laserstrahl. Geht das auch? Guck, guck. Also, der Tür, wo drin? Und wie schaut aus? Ja gut. Zurückblenden kann ich nicht. Ja, besser als der Plan ist, also wie es aus. Du Schlechte. Ich weiß nicht, müssen die fliegen? Oh, das ist einfach durch. Ich hab losgelegt. Dieses Schwein. Schon klar, oder? Der geht nicht rum. Na, wie viel dort? Die gepflegte Bombe. Mag ich fast behaupten, wir müssen schnell sein. Echt, das? Irgendeine Sauerei muss dabei sein. Geht doch hinten los. Also, mol noch e bissel Geduld, gell? Also, wir müssen, wenn er wieder kommt, oder? Dann muss ich aufhören. Ich meine, geht aus. Oha. Bumm, ich bin fort. Bin blöd, hab ich gehört. Pass auf, ich steh jetzt. Auf F4. Ja gut, jetzt bin ich nicht. Na, wie flöten aus. Snacki, geh doch. Ja, geh rüber. Geh rüber. Alter, die Schnecke oder die Schlung? Der Master Key. Wie schaut aus, ist das Eis? Alter, da ist Schalter. Ja, gut überzeugt. Einen haben wir. Zwei gelungen. Ja, da hab ich zweimal Eis. Und dann? Was bringt dir das? Wo mi oben? Der heilige Master Key. Aber wenn ich den hab, dann weiß ich, was das bedeutet. Da gibt es eine grässliche Bossfight. Du gehst am Rest noch. Alter, ein Kristall. Ich möchte fast behaupten, da kann irgendwas absenken, oder? Aber wie? Oh, Scheiße, wie mache ich das wieder? Pass auf, mein Auge, was ist das? Da war die blöde Sunn, gell? Oder war das ein Zauber? Ja, verrückt doch. Wobei, wart einmal. Der Zauber, der war ja immer da, oder? Der Mann, der geht da durch. Der wird wohl. Vielleicht aber nicht. Ja gut, so geht's auch. Pass auf, den Scheitel so. Also links bissel beherrschen, gell? Ja doch, bitte, was Glück. Jawohl. So, ich brauch jetzt das Licht irgendwo. Schnell mal um. Wart mal. Entweder Hammer oder Bombe. Irgendwas geht schon. Hi, friend. Oder was? Nicke, die hab ich auch. Zwei Blöckchen. Ja, pass auf, Licht hab ich, oder? Da die Sunn. Wenn die nicht langt, dann weiß ich auch nicht. Ey, fix, die Blemidipp. Tagebuch, abwärts. Auf umständliche Art und Weise, gell? Also bin ich bei mir wieder. Das heißt, das können wir theoretisch. Da war die Skulptur. Meter die Entfernung. So, da hab ich jetzt 140. Wie schaut's denn aus? Wahrscheinlich sind grad Rubine drin. Bossfight, ich komme. Wobei meine Energie nur zu Wunsch übrig. Oh, Scheiße. Jetzt geben mir die zwei Hexen. Und die Schinden sind aa nix. Zum Vorgeschmack erstmal den Eisernen Prinzen. Zu meiner Freud. Jeder, den schnupf ich schon wickert. Ja, gut. Die gleich Pfeife wie die anderen zwei. Guck, guck. Linke, rechts, komm. Wenn man erwischt, da wird kein Grund mehr. War ein guter Plan. Der Beste ist ja lang. Pass auf, das war der Roundhouse-Kick. Bruder, gib mir immer doch. Energie brauch ich. Eiserner Bruder, komm doch. Wollen wir gleich spielen? Gleich mit zurückgespeichert. Au. Ja gut, ausgenockt. Ich weiß nicht, schlägt der mehr ein? Alter. Pass auf, was sagt er? Aha, sieh doch. Pass auf, den ersten Playthrough hab ich geschafft. Aber es wird noch schlimmer, möcht ich behaupten. Pass auf, die Blödsinn kann ich net schon, gell? Damit ich Energy krieg. Pass auf, auf der Karte bin ich wo? Weil kein Schwanz mehr. Egal. Jetzt sind die Hexen fällig. Geile Hexi, wo bist denn? Ich drück dir welche über die Ohren. Das ist die Bossfight-Arena. Schaut das aus, oder? Wird man Blut. Ich weiß net, kemmen die einzeln oder kemmen nur die zwei? Sehn mer gleich. Killer-Omatz. Oh, super, des gefällt mir. So, tippen mer nochmal. Na, die Vorschläge. Du bist verletzbar. Bedeutet, dass ich meinen Feuerzauber brauch. Nein, bleib du. Okay, wir bleiben du. Bei der Wind liegt rund. Das ist Hektik jetzt da, wa? Der wieder. Da muss er ja noch neu laufen. Was ist los so? Dann die Frage, wie trifft die? Hat die Empfehlung. So, du bist weg. Den muss ich jetzt widder e bissel außmogeln. Vielleicht muss ich, wart emol. Mit dem Stückeschwert. Kennt ihr das? Dann muss ich wahrscheinlich das Feier auf die anner umleiten. Hexchen, mach mol was, du blöde Kuh. Ja, Bub, dauert e bissel. Ich bin noch am Knobeln. Das is was. Das is Rindvieh. Der Kelch, der verletzbar, das weiß ich schon. Da muss ich grad treffen. Aha. Ein Bub, das war gut. Gleich gefeiert. Alter, wo war die anner? Du dumme Kuh. Ja, die Frage is, muss ich dann hinterher noch mit dem Schwert treffen? Ja, das is Muck. Freiwillige vor. Der dumme Boss hat es nicht schwer. Ey, grad lästig. Also wie die meisten. Am Hintergrund soll ich zwar wieder losgenommen. Leck, wo bist du gemacht? Ui. Ein, zwei Treffer hab ich schon gelandet. besissen, oder? Aha, nächste Runden. Die sechste Thermohexe. Ja, super. Die hat mir grad gefehlt. Und, Navi, Vorschläge? Und jetzt? Wer greift? Ey, der Streich war schon mal nix. Die Attacke zurückwerfen. Wie du das? Oder muss ich? Warte mal. Ja, wir kennen das. Also auch nix. Der fix eine blaue Geräte. Ballabum, andere Taktik. Ich glaab, dass ich mei Schwert laufen lassen muss, oder? Aha, kennt ihr das? Baby, gib mir. Den fix. Leg grad zusammen. Ja, super. Oh, bumm, das ist der Plan. Das war dreimal Feuer oder dreimal Eis? Ich komme. Ich krieg den Wagner. Das ist Richie. Alter, verdroschen. Also Hexe, bin fällig. Entgegen der Taktik. Alter, zweimal. Einmal Eis noch. Voll. Mädel, gib mir jetzt. Gib mir dich. Blöde Kuh. Ja gut, wenn die Taktik hat, dann is nimmer schwer. Festhalten, jetzt hau ich auf die Hosen. Wobei, noch net ganz. Die werden nur mit dem Mittel. Wart mal, 1, 3, 1. Feuer brauch ich. Na, Chefin. Und deine Taktik, aber du musst. Du, gib mir Feuer. Komm, mein Zug. Hätte wir ruppig is. Jawohl. Die Schnauten poliert. Und die zwei Widerhexen gibt es jetzt auf. Okay, Buam. Die Hexen haben den Heiligenschein verpasst. Moment, Container. Den hab ich mir verdient. Voll Power. Und hast du doch. Manche wollen behaupten, der Geistertempel war der leichteste. Ja, und sieh doch, einer der Weisen. Talentiert. Bin übertalentiert. Des sollte theoretisch alle Amulette beinanner haben, oder? Oder fehlt mir noch was? Das Amulett der Geister.